Alter, schau dir das an. Die ganzen Zylinderkolben sind weggeschmolzen. Dacia, VW, Audi, TTRS, RS3 Motor hat Feierabend gemacht. Ich denke, wir müssen den Motor erstmal zerlegen und werden erstmal genauer checken, was hier passiert ist. Also, let's go. Alter Vater, das ist ein richtiges Schlachtfest hier. Schau dir das an, Alter. Kolben hat mal so richtig, ist mal ordentlich durchgebrannt. Mit wem ist der durchgebrannt? Mit der Zylinderwand. Pleulager sehen auch nicht mehr so schön aus dafür, dass die irgendwie 20 Minuten gelaufen sind. Was aber nicht unser Problem ist, denn der Kladderadatsch kommt eh alles neu wahrscheinlich. Aber es gibt, oder beziehungsweise das Problem ist größer. Ich kann die Gründe nicht genau nennen, aber wir müssen dieses Gehäuse wiederverwenden, laut Kunden. Wir müssen dieses Gehäuse verwenden. Das bedeutet, wir haben keine andere Option, irgendwie dieses Gehäuse zu retten. Du hast eben hier gezeigt, was hier Phase ist, ne? Und der Dacia-Motor hat so einen ganz, ganz dünnen Liner hier drin. Schau mal, wie klein der ist. So ganz dünn, das ist irgendwie nur so eine Schicht. Und ich habe echt Bauchschmerzen, wie wir das hinbekommen sollen. Weil hier ist halt übelst tief. Guck mal. Hier ist diese Beule, diese Verschmelzung so tief in dem Aluminium drin, dass Theorie wäre eigentlich aufbohren, Buchsen rein. So, jetzt will ich bei dem Motor aber unbedingt trockene Buchsen verwenden. Trockene Buchsen ist sowas wie kann ich mal kurz zeigen. Der Ford Focus RS hier drüben, das sind nasse Buchsen, weil die Buchsen stehen komplett im Kühlwassermantel drin. Und der Lambo von Phil, das sind trockene Buchsen. Und ähnlich wie hier will ich das eigentlich auch bei dem Motor machen. Dass wir die Buchsen eben nur in dieses Aluminium reinsetzen. Jetzt ist aber das Aluminium so stark beschädigt, dass wenn wir da ein bisschen jetzt aufspindeln, weiß ich nicht, wie viel bleibt da stehen und die Buchse braucht ja auch dahinter eine Abstützung. Wenn wir das einfach so da reinsetzen und hinter der Buchse ist nichts, dann würde die Buchse in der Stelle ballig werden. Das bedeutet aufspindeln, so weit wie wir eben müssen und dann das Ding zuschweißen lassen. Aluminium, am besten so Laserschweißen. Und da könnte uns vielleicht der gute Igor helfen, der Igor Welder, der schweißt doch alles. Und ich würde sagen, ich packe das Ding jetzt erstmal aufs Bohrwerk und dann spindeln wir erstmal so weit aus, bis wir halbwegs glatt sind, beziehungsweise bis wir aufs Maß sind und dann schauen wir uns mal den Schaden an, denn dann können wir das besser sehen. Hauptlager sind astrein, die sehen aus wie neu, so wie sie es sollen. Kurbelwelle sieht dementsprechend eigentlich auch noch aus, aber die müsste halt auf jeden Fall auf Schlag geprüft werden, denn bei den Drücken, die da geherrscht haben, kann auch was nicht so Schönes mit der Kurbelwelle passiert sein. Sprich, auf Schlag prüfen und schauen, ob die noch korrekt gewuchtet ist. Ja, sonst muss man hier natürlich Ölpumpe und so alles wieder zerlegen, reinigen, machen, tun, weil das hat natürlich auch irgendwelche Späne in das komplette Ölsystem gejagt. Das ist echt uncool, ey. Aber jetzt habe ich euch nicht erzählt, wie das passiert ist. Ne? Haben wir noch nicht erzählt. Das gleiche ist mit 2 Motoren hintereinander passiert. Genau der gleiche Schaden. Das Auto, oder ich kenne mich da nicht so aus, das Auto oder der Prüfstand wurde nicht irgendwie in den richtigen Modus gefahren. Also man muss so einen Audi TT oder so einen RS3, der hat so einen Leistungsprüfstandmodus, glaube ich, wenn ich das richtig verstanden habe. Das wurde nicht gemacht.
Auto auf Prüfstand, 10 Minuten irgendwie was getestet, bumm, kaputt. Ja, scheiß Motor. Der Kunde hat aber, beziehungsweise es war so, dass der Kunde, der dieses Konzept, dieses Tuning für einen anderen, für den Endkunden anbietet, mietet sich bei einem Prüfstand ein. Der sich bei dem Prüfstand bedient, hat das nicht beachtet. Also ist der im Prinzip schuld. Also egal wer schuld ist, ist alles im Arsch. Aber dann haben sie den zweiten Motor, zweites Auto drauf gemacht. Genau das gleiche ist passiert. Also haben wir jetzt zweimal Dacia-Schrott hier liegen. Also jetzt erst noch einmal, aber wenn das klappt, dann eben zweimal. Wir haben übelsten Zeitdruck. Wir kriegen keine Buchsen auf die Schnelle ran. Gegebenenfalls Buchsen selber drehen lassen. Wir sind da noch ein bisschen am Schauen, aber erstmal müssen wir gucken, ob wir hier überhaupt was zu retten haben. Ne? Also, das Ding packe ich jetzt aufs Bauwerk und dann gucken wir gleich mal weiter. Na? Ist los, ist los. Was macht ihr das Schönes? Wir haben Motor gebaut, Kunden auf Palette Motor geschickt, der baut ein, Nockenwellenverstellung, aulassseitig, rechts arbeitet nicht richtig. Ventil und so weiter, laut Kunde in Ordnung, Steuerzeiten soeben geprüft und ich glaube dem Kunden aber nicht. Aus dem Grund bauen wir jetzt erstmal das Regelventil da aus. Kommst du dran? Das Regelventil sitzt da oben. Man kommt gar nicht. Ja, zeige ich es dir jetzt gleich. Ich mache jetzt erstmal hier die Scheiße. Da oben. Alter, ich sag dir nur Scheiße heute. Immer. Warum schimmert das noch so? Ja, weil du noch am Kopf festgeschraubt ist. Warum hast du denn das noch am Kopf fest? Du musst das ja auch lösen. Nur man kommt, hier siehst du auf der anderen Seite, zeig mal Alex auf der anderen Seite da. Das ist der Kollege. Das ist schön. Und aber natürlich die Seite, die im Arsch ist, Alter, kommt man natürlich überhaupt nicht dran. Muss erst wieder das halbe Auto zerlegen. Alter. Brauchst du lange noch. Vielleicht sollte ich eine 14er nehmen. Nee, das ist eine 14er. Ja, aber lange. Du hast noch die Bolzen raus. Ja, stimmt. Wie lange schraubst du an so Baro? Nur 3 Tage. Da. Das kann nicht sein, ey. Es könnte noch das Nockenwellenrad sein, das ist da hier oben. Dass das Problem ist, aber wir müssen hier systematisch vorgehen. Oh, Zucker! Oh. Systematisch Motorkern zerlegen. So ist es. Also ihr wart noch nicht da, aber währenddessen hatte ich dieses wunderschön verrostete Teil bereits schon auf Ansteuerung geprüft und habe auch den Widerstand der Spule geprüft. Warum wir das jetzt hier so gemacht haben, weil guck mal, normalerweise müsstest du diese Schraube hier lösen, ne? Und dann könntest du es nach hinten rausziehen, aber hier ist Ventildackel oder hier Bock im Weg, deswegen lösen wir jetzt hier den Bock, ja? Guck mal, das Massekabel. Ja, das gehört da eigentlich auch nicht hin. Aber besser wie an der Kunststoffverkleidung, ne? Wie letztens. Alex, sollen wir Ölding hinten drunter stellen? Das ist eine Idee, steht direkt hinter dir. So, gucken, Dichtung lag schon mal richtig, Alex. Ja, weil falsch rum kannst du nicht reinmachen. Ja. Eigentlich. Du weißt, dass die Leute alles schaffen. Ja. So, warum haben wir Probleme mit der Ansteuerung hier? So, jetzt werden wir das Ventil prüfen. Das zeige ich euch jetzt, wie das funktioniert. Komm, wir gehen hier hinten hin. So sieht das Ding aus. Hier werden verschiedene Kanäle, Bypassive, freigesetzt. Und dann gibt es eben Öldruck oder kein Öldruck. Boah, du machst richtig professionell. So, diese Dinger müssen mega schnell schalten. Die müssen so tschuk, tschuk, tschuk. Und wenn nicht, müssen wir weitersuchen. Ja, ich würde sagen, funktioniert Cover.
Das bedeutet für uns, dass es eigentlich nur noch am Rad liegen kann, am Nockenwellenrad. Nockenwellenrad werden wir jetzt zerlegen und dann sind wir weiter. Das heißt wieder komplett Zahnring runter. Eigentlich können wir gerade diese Feder da, gerade den Deckel abmachen, ja Alex? Haken oben ist drin und hier unten auch. Ja, Haken geht raus und nach da. Okay, Feder sitzt auch richtig. Ich dachte, die wäre ein bisschen spacker drauf. Ja, das heißt, jetzt Zahnriemen runter machen, Rad raus machen. Scheiße. Heute geht es weiter mit einem Problem. Probleme sind nicht schön, aber die sind da, um gelöst zu werden. Wir hatten ein Problem mit unserem Plankopf oder wir haben ein Problem mit unserem Plankopf. So mit geraumer Zeit hat sich so einfach so eingeschlichen, dass die Oberfläche nicht so 1000% ist, wie ich mir das wünsche. Die hatte so leichte Rillen, Riefen. Es war jetzt nicht so, dass man es nicht verbauen kann, aber ich hatte in Erinnerung, dass das Ding eigentlich perfekte Arbeit ableistet. Und ich dachte, liegt an der Platte. So eine Schneidplatte, mit der wir schneiden, sieht so aus. Mit der wir planen hier. Das ist die für Stahl. So. Und die für Aluminium ist jetzt, das ist die alte, die hat schon richtig was mitgemacht. Die sieht so aus. Und diese Platte kostet 270 € oder so. So, siehst du hier, irgendwann mal gestorben. Und wenn diese Platten verschlissen sind, wird das Bild nicht mehr so schön. Neue Platte gekauft, montiert und gesehen, Bild ist nicht wirklich besser geworden. Ich rede genau von sowas hier. Sieht man das hier, so feine Rillen? Kriegst du die irgendwie drauf? Die sind auch mit dem Fingernagel so gut wie gar nicht zu spüren, also die sind nur wenige Mühtief. Und dann habe ich mir gedacht, ist immer noch schlecht. Andere Drehzahl versucht, andere Vorschübe, hin und her. Das sind alles die unterschiedlichen Ergebnisse. Guck mal, sieht man das? Hier so, dann habe ich mal die Drehzahl geändert, hier habe ich den Vorschub geändert, hier habe ich so. Aber überall war das Ergebnis nicht zufriedenstellend. Ich den Verkäufer von dieser Maschine angehauen, ich habe gesagt, ey Dieter, wie sieht's aus? Irgendwie ist das Ergebnis nicht so gut und ich glaube irgendwie, dass hier was mit dem Kollegen nicht stimmt. Ja, bist du mal in Crash gefahren oder so? Ich sage, nee, nicht wirklich, nicht, dass ich wüsste, alles gut. Lange Rede, kurzer Sinn. Ich habe gesagt, schick mir so ein Ding rüber. Er sagt, ist momentan nicht lieferbar, aber ich kann dir Lager rüber schicken. Da hat er mir hier so 2 Radlager rüber geschickt. Er sagt, wahrscheinlich hat diese massive Platte, die da unten hängt und mit Drehzahl von 600, 700, 800 Umdrehungen dreht, ist ausgeschlagen aus irgendeinem Grund. Das Lager hat einen abbekommen und die taumelt da rum da unten und somit haben wir diese nicht perfekte Oberfläche. Wir reden hier von taumelt da rum, es geht da um Hundertstel Millimeter. Ne? So sieht das Lager aus. So klassisches Radlager. Nee, so ein, wie nennt sich dieses Lager? Tonnenlager, weil das hier sind so Tonnen. Ne? Und die laufen hier so drin. Hast du vielleicht schon mal gesehen. Das ist kein Kugellager, sondern ein Tonnenlager. Tonnenlager können irgendwie mehr Kräfte aufnehmen oder so, wenn ich mich recht entsinne. Wir versuchen diese Lager jetzt mal zu tauschen. Das wird, glaube ich, ganz schön lustig, denn das Teil hier ist wirklich schwer. Also das Ding wiegt mal locker, denke ich mal, 60, 70, 50, vielleicht auch nur 50 Kilo, aber das ist trotzdem schwer, wenn man es so tragen muss. Ich baue das jetzt mal ab und dann schauen wir mal. So sieht die Platte aus, so plant das Ding, so in die Richtung dreht das. Wenn wir mit weniger Drehzahl planen, ist das Ergebnis besser. Das bedeutet, dass bei irgendeiner Drehzahl hier so eine Schwingung auftritt, eine Unwucht. Und dann dachte ich mir, wenn es eine Unwucht ist, dann klebe ich jetzt hier einfach mal ein 5 Gramm Gewicht dran hier, so einen hier von einer Alufelge und gucke, ob es besser oder schlechter wird. Und dann ist es tatsächlich besser geworden. Allerdings ist das war nur so eine Übergangslösung. Jetzt haben wir die Lager hier. Jetzt schrauben wir hier rundherum die Schrauben ab und dann die dicken Imbusdieter hier. Die dicke Platte kommt dann runter und dann weiß ich selber nicht, wie es weitergeht. Schauen wir dann. Heb mal ein bisschen an. Plock. Da ist das Ding. So sieht das Zeug aus.
Diese Lager 1, Lager 2 irgendwo da drin verbaut. Ich habe keine Ahnung, wie ich das da rauskriegen soll. Egal. Das ist ein Keil gewesen. Der Keil ist wahrscheinlich hier gegen Verdrehung. Noch mal ein bisschen hier sauber, vorsichtig. Fett sieht gar nicht so schlecht aus, ne? Ich dachte, die habt nie gefettet, aber ist doch voll, Alter. Wir müssen mal jetzt hier vorsichtig, weil wir können uns keinen neuen Simmering bestellen. Wie kriegen wir den hier raus, ohne es kaputt zu machen? Aua! Ah, Kevin, ich gehe zu dem Kunden, du löst diese Schrauben hier. Ich weiß, die sind bombenfest. Egal, Schlagschrauber regelt. Du kommst, Kurva, wieder in einem Zeitpunkt. Kannst du 10er bringen? 10. Es ist grundsätzlich alles wie immer nicht so leicht. Ihr kennt das. Da wird einfach gesagt, ey, wir schicken dir 2 Lager, bau die mal eben ein. Ja? Jetzt müssen wir, hier kommt das Lager rein. Und das ist hier eingepresst. Jetzt müssen wir irgendwie mit einem Abzieher hier hinterkommen und das Lager rausziehen. Ich weiß, wenn es ganz hart auf hart kommen würde, könnten wir das einflexen. Und wenn es eingeflext wird, dann würde das die Spannung wegnehmen. Dann könnten wir es leicht rausnehmen. Nur ich will jetzt nicht hier dran rumflexen. Was auch noch gehen würde, wäre hier aufschweißen. Dann zieht sich das auch zusammen. Dann kriegt man es auch raus. Aber wir versuchen es jetzt erstmal mit einem Abzieher. Der ist zu groß, der Abzieher. Oh, Aber ich könnte eventuell die... Nein, kann man nicht bewegen. Scheiße. Der ist zu groß. Abzieher zu groß. Wir gehen auf die Suche von kleinerem Abzieher. Ich gehe kaputt, Alter. Kindergarten inklu Tierheim ist hier. Keine Ahnung. Irgendwas wird jetzt flöten gehen. Boah. Was machen wir jetzt? TNT? Auffräsen? Würde gehen. Einen guten Eindruck. Ja, das ist schon locker. Ja? Ich weiß gar nicht, was du hast. Dann haben wir das gerade irgendwie mit Mühe gelockert, oder? Oder? Ey. Kevin ist so stark. Kevin ist unnormal stark. Der ist unser Möbelpacker. Ha! Großer Erfolg! So. Was sehen wir jetzt hier? Also ich sehe ganz schön dafür, dass das Ding, die Maschine ist ja erst 2 Jahre oder so alt, die macht gute Dienste, die ist nicht schlecht. Allerdings, siehst du das hier? Diese Spuren. Und die sind sogar mit dem Fingernagel spürbar. Andere Seite, ebenfalls. Ganz schön heftige Riefen. Als wenn es trocken gelaufen ist, aber wir haben ja alle gesehen, das war voll mit Fett geballert. Irgendwie läuft das Lager auch nicht so. Das läuft schon, aber nicht so richtig, eher so nicht so schön. Kann man schreiben, Horror-Pleuelagerschaden an Planmaschine. Ja gut. Sind das die gleichen Lager? Ja. Ich glaube, das ist ein bisschen falsch. Ein bisschen groß. Alter. Ah, Mano. Ey, ist das noch normal? Ganz im Ernst, ist das... Kurve aber gleich wieder kaputt. Ist das noch normal? Ist das wenigstens das Richtige? So, Kassin. Okay, das bedeutet, wir machen jetzt hier Stopp. Ich bestelle die richtigen Lager. Also, ich habe die geliefert bekommen vom Hersteller der Maschine. Ich bestelle jetzt die richtigen Lager und dann ist wunderbar. Tschö. Hört ihr es auch, diese Ruhe? Ich war Freitag ein bisschen außer Gefecht und Dominik sagt so, ey Andi, dann lass mal Sonntagsvideo hängen, weil das wird sonst nichts und das, was ich bis jetzt geschnitten habe, ist alles nicht richtig fertig und so. Dachte ich erst so, okay. Ich werde heute Morgen wach und denke mir so, Alter, ich kann doch meine Jungs sonntags kein Video, wenn kein Video online geht, Alter, dann seid ihr alle traurig. Ich duschen gegangen, habe mich gar nicht so schlecht gefühlt, hier in die Firma gefahren und heute machen wir was, ganz einfach. Also ursprünglich hatten wir den Datsa-Motor. Ich weiß nicht, ob ich das jetzt vorher oder nachher einblende, also heute Nachmittag oder zum Abend hin werde ich das Video einfach irgendwie zusammenschneiden. Der Datsa-Motor, der so hier aussah, mit komplett weggegammelt, habe ich einmal durchgebohrt. Ich glaube, das haben wir noch auf einer Timelapse. Und habe dem Kunden dann gesagt, boah, Alter, Laserschweißen, Buchsen jetzt auf die Schnelle machen lassen oder bekommen.
dann das alles wieder mit ordentlichen Sachen zusammenbauen, das alles retten. Erstmal teuer und zweitens, er muss es ultimativ schnell haben. Und wie wir alle wissen, schnell und günstig ist so eine Kombination, die wird schwer. Es geht auch allein darum, dass ich jemand finde, der mir das Laserschweißen kann. Wenn wir nämlich das nicht Laserschweißen, würden wir das mit Wegschweißen, wird das alles viel zu heiß. Das wird nichts. Und war ein Problem. Zudem war ich Freitag nicht hier in der Firma, weil mir ging es echt miserabel. Ey. Das ist ewig her gewesen, dass ich so K.O. war. Aber ich habe gesagt, besser einen Tag entspannen. Habe ich den ganzen Tag entspannt gestern. Viel am Handy, am Telefon gehangen, ein paar Sachen geklärt, aber trotzdem auf der Couch. Und siehe da, heute bin ich wieder fit. Ein Kunde hat uns eine riesige Felge geschickt. Ich würde mal sagen, das sind bestimmt 23 Zoll oder so. Hier so meine Hand im Vergleich. Die ist komplett CNC gefräst. Er sagt, er hat die selber gefräst. Ist irgendwie auch zweiteilig. Wenn man hier so reinguckt, sieht man hier so diesen Stern da drin. Krasses Teil. Er sagt, ich so, Kollege, was sollen wir mit dieser Felge machen? Mach dir eine Uhr draus. Ich so, okay, machen wir uns eine Uhr daraus. Ja, heute geht's, fahren wir gleich zu meinem Freund und setzen hier die Buchsen ein und an den Subaru hier die Buchsen ein. Und, da sind IAP-Sachen gekommen. Oh, Datsa-Kolben. Okay, sehr schön. Sehen wir uns gleich im Auto, quatschen wir ein bisschen. Ach ja, by the way, Plan-Dieter ist wieder am Start. Funktioniert auch wieder gut. Danke an Comac, dass ihr mir so schnell die Lage geschickt habt. Leider konnten wir es jetzt nicht weiter verfilmen, weil ich eben nicht da war und die Jungs, ich habe gesagt, schraubt das Ding einfach wieder zusammen, dass wir planen können. Und wir haben einen Auftrag bekommen, sehe ich. Hier steht drauf, bitte planen. Können wir das hier rausplanen? Sieht man das hier? Das ist so eine relativ heftiger Korrosionsschaden. Das hier ist auch ein Aluminiumblock. Aber das Problem ist, ich sehe schon direkt, das Ventil hier steht über. Das bedeutet, wir können jetzt nicht einfach so darüber fahren, wir müssen die Ventile ausbauen. Und das runter zu planen, sollen wir mal messen, wie viel das sind? Ich würde mal behaupten, das sind bestimmt 5 Zehntel. Da ist Messuhr-Dieter. Uhr sagt 0. Und in dem Loch, tschüss, sogar 7 Zehntel tief. 8 Zehntel tief ist das Loch. Ja. Ich glaube nicht, dass wir 8 Zehntel darunter planen sollen. Das heißt, hier kommt auch wieder das schöne Laserschweißen in Einsatz. Könnten wir machen. So ein bisschen hier was draufsetzen und dann können wir da schön drüber schweißen. Hier diese kleinen Dinger kriegen wir weggeplant. Aber irgendwie ist hier auch schon mit so einem, wie nennt sich das, Exzenterschleifer drüber geplant worden. Relativ uncool. Gut, jetzt aber los. Vorfall. Und soll ich euch das Allerbeste sagen, wer auch dabei ist? König im vergessen. So, das haben wir. Dann bringen wir meinem Kollegen noch ein bisschen Pistazienliter mit, die eisernen Reserven, weil ich glaube eigentlich ist es, wow, 4 Stück, eigentlich vollkommen ausverkauft, aber bald wieder online, bald haben wir die Nachlieferung von Pistazien aus Bronte. Habe ich jetzt alles? Ich glaube schon. Ja, ey. Ist doch schön, dass wir mal wieder... Oh ne, ich muss tanken, Alter. Ah. Alter, was eine Schlange. Ich geh kaputt, ey. Jetzt habe ich Kurve. Meine Maske ist sogar am Arsch. Kennt ihr das? Immer reißen von diesen Masken diese Bänder ab, weil meine Nase zu groß ist wahrscheinlich. Jetzt steche ich da durch mit dem Schlüssel. So. Knot das einfach da dran. Alter, da ist eine Schlange von 8 Leuten, Alter. An dieser Tankstelle mit 3 Zapfsäulen. Das geht kaputt. Wer vergisst auch immer den Tankdeckel aufzumachen? Boah, Alter, kennt ihr das? Könnt ihr mir mal bitte erklären, immer wenn ich an der Tankstelle bin, ich brauche so da drin so 8 Sekunden, so Karte rein, PIN eingeben, weiterfahren.
Alter, dann stehst du da an, bist du in diese Tankstelle, hier dürfen nur irgendwie ein Mensch pro immer rein. Dann stehe ich da 10 Minuten gefühlt und die sagen, ich frage mich, was macht der Typ vor mir da so lange, Alter? Warum nicht aufregen? Da wir ja in letzter Zeit selten so viel gemütliche Zeit hatten und miteinander zu reden, momentan ist wirklich, Alter, übertrieben. Also es macht mir mega viel Spaß, aber es ist wirklich viel. Also ich merke so richtig so Brainlags in meinem Hirn, dass ich einfach Sachen, die Leute mir sagen, das haben wir doch drüber geredet, Alter, ich kann mich null mehr daran erinnern. Also wirklich so, so, nicht so, ah ja, irgendwas war da, sondern so nach dem Motto, nein. Aber ich führe das hier darauf zurück, weil echt mega viel läuft. Und zwar kann ich euch das ja sagen. Wir arbeiten aktuell an einer Klamottenline, sprich, wir werden ein neues Label gründen und ich weiß nicht, soll ich den Namen schon sagen? Nein, ich sage den Namen noch nicht. Es wird aber richtig cool und von vornherein würde ich sagen, es wird nicht Subi Performance heißen, weil mir gefällt nicht dieser riesen Schriftzug, Subi Performance, das ist mir zu viel. Das muss irgendwie nur so kurz und knackig sein, so dass man es sich gut im Kopf merken kann und es muss vor allem auch schön aussehen. Und ich finde, die Schriftzug Subi Performance sieht nicht ganz so cool aus, egal in welchen Schriftarten oder so du das auslegst. Und da geht aktuell sehr viel Arbeit in so Kreativitätsarbeit rein, was allerdings Spaß macht, weil es halt Abwechslung ist. Das ist Punkt 1. Dann, was sogar in dem Moment gerade online schon ist, ich hau euch mal einen Link in die Beschreibung des Videos. Die Seite Italian RP, wir sind offizieller Distributor für IRP und wir sind in der Vergangenheit hat uns diese Marke so überzeugt, dass ich zu dem lieben Francesco, das ist der Chef von IRP, gesagt habe, ich sage, bitte, ich vertrete euch in Deutschland dafür, da habt ihr mit mir genau den richtigen Ansprechpartner und ich werde erstmal direkt eine ordentliche Website hochziehen, dass die Leute, weil er weiß selber, dass seine Website Bullshit ist, man kriegt da gar nichts raus, dass die Leute wirklich hier zicke zacke sich ihr Automodell aussuchen können, beziehungsweise Marke und dann werden da Kolbenpleuel für diese Marke angegeben, für den richtigen Motor und die kann man in den verschiedenen Varianten, was wir noch ausarbeiten werden. Die Seite ist jetzt gerade am Anfang, sprich wir werden noch genau erklären, was Silber, was Gold, was Platinum und so weiter ist, aber ihr könnt darin auf jeden Fall jetzt schon ein bisschen drin rumswipen und gucken, so, was für Kolben und Pleuel IRP eben schon anbietet. Zudem kommt, dass wir das Portfolio immer mehr ausarbeiten. Ich habe da jetzt schon so viele Teile hingeschickt, die jetzt umarbeiten, also sprich die Specs abnehmen, ausmessen, machen, tun und einen eigenen Kolben entwickeln. So ähnlich wie wir das mit dem VR6 Kolben gemacht haben, der bereits jetzt schon online ist. Also IRP, auch mega viel Arbeit. Jetzt, das kann man eigentlich keinem erzählen, aber ich glaube, ich darf es erzählen, ja. Die FH Köln ist auf mich zugekommen und die wollen für die Elektroenergie einen Range Extender bauen. Ich darf, glaube ich, nicht zu sehr ins Detail gehen, aber so ein bisschen. Es ist ein Boxermotor, der hat einen ganz niedrigen Hubraumwert. Der Motor ist sehr klein und kompakt und der dient quasi als, wollen wir sagen, Batterieaufladungsmaschine, ähnlich Hybrid, aber nur wirklich anders. Soll zum Beispiel so in Booten eingebaut werden können, in allen möglichen Sachen, wo Elektromotoren eingebaut sind mit Batterien in Kombination. Und da stoße ich jetzt mit dazu, zu der Entwicklung für diesen kleinen Motor. Das hört sich ganz blöd an, aber in der Vergangenheit haben wir einfach festgestellt, könnt ihr mal Tim Schrick fragen, was so die ganzen Unis und die ganzen FHs so Tolles bauen. Das sind immer oftmals tolle Ideen, was sehr toll in der Theorie ist, was aber eben nie in der Praxis funktioniert. Ob es beim Schrick die Ansaugung war oder irgendwelche komischen Halter, die gedruckt werden sollen oder weiß der Geier, was die da alles schon versucht haben zu konstruieren, was auf dem Papier ganz toll aussah. Am Ende hat es nicht funktioniert und die FH Köln sagt sich, die brauchen einen Mann, der Erfahrung mit dem Bau oder von Verbrennungsmotoren hat. Weißt du, wenn ich so einen
wenn ich so ein Lager sehe, dann kann ich mir direkt irgendwie vorstellen, ich habe schon vieles gesehen, ich weiß, was funktioniert, ich weiß, was nicht funktioniert. Und genauso einen Mann brauchen die. Zudem ganz heftig, es gibt schon einen Motor, der von denen läuft, aber der ist nicht gehohnt. Ich sag, wie, der Motor läuft nicht. Der Motor läuft, aber er hat keinen Hohnschliff. Ja, der hat keinen Hohnschliff. Ich so, Alter, also so ein Hohnschliff ist so, ihr wisst alle, für was der Hohnschliff da ist mittlerweile. Es ist schon bei einem Verbrennungsmotor enorm wichtig, dass das Ding einen Hohnschliff hat. Der hat einfach keinen Hohnschliff. Und das hat damit zu tun, dass vielleicht die FH jetzt keine Möglichkeit hatte, sich direkt dafür eine Hohnmaschine zu kaufen. Aber so einen kleinen Zylinder beim örtlichen Motoreninstandsetzer holen zu lassen, wäre eigentlich auch kein Akt gewesen. Aber egal, für solche Sachen stehe ich denen bald zur Verfügung und darauf habe ich halt mega Bock. Zudem kommt der nächste dicke Punkt. Boah, das wird aber wirklich fett. Da will ich aber euch nicht zu viel teasern für. Wir werden bald umziehen. In eine neue Halle. In eine große Halle. In eine schöne Halle. Und mein Ziel ist es eigentlich, so ein bisschen von dieser Huddles Tuning Motorenwerkstatt. So, das ist ja ein bisschen mehr so eine Mischung zwischen Industriefirma und nicht Industriefirma, aber so ein bisschen durchdachteres, konstruktiveres Auftreten. Nicht so wie bei Schrick, dass da alles ganz schlimm ist und jeder nur atmen darf, wann er es befohlen bekommt, weil ganz übertrieben gesagt, bei diesen ganzen Industriefirmen, da wird alles nur durch Regeln und wieder Regeln. Aber ich will eine sehr gute Struktur in der Firma haben. Die Firma soll auch auftreten wie so ein Industrieunternehmen, soll aber trotzdem flexibel sein wie jeder ordentliches Handwerksunternehmen. Und das ist mein Ziel für die neue Firma, beziehungsweise neue Halle, neues Gebäude. Es wird auch so sein, dass Subi Performance das alte Gebäude bestehen bleibt, denn ihr wisst ja, das ist ja da das Autohaus von meinen Eltern, wo wir aktuell drin sind und meine Eltern werden auf kurze Sicht schon bald in Rente gehen und wir werden dort einen Service-Stützpunkt von Subi Performance beibehalten und vielleicht auch Lagerfläche und vielleicht auch Sachen, wo ihr einfach mal wo wir was für euch machen, sprich, da vorne könnt ihr hin, ihr könnt Sachen sehen, da werden so ein paar Sachen in die Ausstellung gelegt, weil in der neuen Firma, das wird halt, ist eine große neue Industriehalle und da ist halt nur wirklich Büros für Entwicklung und Lagerfläche und wirklich Platz für Maschinen, viel Platz für Maschinen. Ja. Maschinen ist auch fix. Wenn wir jetzt schon gerade darauf kommen, Maschine ist bestellt, was bestellt ist, werdet ihr sehen, ist geheim. Also damit will ich euch einfach überraschen. Das war so ein langer Weg und ich habe so viel davon geredet, weil es einfach auch so viel Geld ist im Endeffekt. Und ich glaube, es wird sehr, sehr cool. Da muss ich sagen, da hat mir die Geschichte mit der FH ziemlich zugespielt, weil die konnten mich in dem Sinne sehr gut damit unterstützen. Ich sage jetzt nicht finanziell, aber die haben natürlich als FH Kontakte zu Maschinenherstellern. Ne? Und das war auf jeden Fall cool. So, nächstes. Sport 1 Dieter ruft an und sagt, Andi, wir haben eine super Idee. Wir haben da so eine Uschi und die soll Autos besorgen, also Autos kaufen gehen. Die kennt sich mit Autos aus. Die soll zu dir in die Werkstatt kommen und du reparierst die dann, tunst die dann ein bisschen, machst die wieder schick und die Uschi verkauft das dann wieder mit Gewinn im Idealfall. Und ich dachte mir nur so, Alter, könnt ihr euch nicht mal was Neues einfallen lassen? Der sagt, ja wie? Ja, sowas gab es noch nicht in dem Sinne. Ich so, Alter, ist mir egal, aber Alter, mir fallen 1000 Punkte ein, wo irgendwie so eine ähnliche Sache mir aufgefallen ist. Ob's irgendwie, wie heißt das, diese Panayota, die irgendwelche Autos kauft und reparieren lässt. Aber da sagt er, ja, die tauscht sich hoch. Ist für mich das Gleiche. Uschi geht Auto kaufen, Dieter repariert. Verstehst du? Dann
dieses Gebrauchtwagen-Profis, ist okay, war jetzt keine Uschis dabei, der Ed Shiner war auch cool, aber ist ja auch wieder das Gleiche. Warum immer nur das Gleiche machen? Kann man sich nicht was Neues ausdenken? Dann, wo gibt es das noch mit der Sache Auto kaufen, tunen und verkaufen? Hat nicht irgendwie auch dieser Date bei Grip irgendwie auch sowas Ähnliches gemacht, dass er, oder der Checker mit dieser, da war es nur andersrum, der Checker war, glaube ich, Autos gucken und die Uschi war am Reparieren. Also kurz gesagt, wenn ich noch länger nachdenke, würden mir wahrscheinlich noch 10 neue einfallen. Ich habe gesagt, ne, tut mir leid, ey. Das passt überhaupt nicht zu meinem Schema. Auch außerdem, wenn ich dann von meiner Arbeit weg muss und mich unter so einen Eimer stellen muss und in die Kamera erzählen soll, was ich da jetzt dran besser oder schlechter machen könnte oder reparieren kann oder tunen kann, ist glaube ich, kommt überhaupt nicht gut und vor allem kostet das ganz schön viel Zeit. Ich habe gesagt, das Allercoolste, was wir machen, ist, wenn ihr mit eurem verdammten Kamerateam zu uns kommt und wir tun einfach mal eine Pilotfolge drehen. Ihr kommt vorbei, ihr seht, was hier in der Bude abgeht. Immer Action, Alter. Da gerade Motor raus, hier explodierter Motor, hier komplizierte Rettung von irgendeinem Zylinderkopf. Immer etwas Neues. Dann Dackel kuscheln, dann Dackel-Bandscheibenvorfall, dann Feingebäck ordern, dann Feingebäck 1000 Pakete verschicken. Dann, ihr wisst selber, von allen meinen Videos, irgendwas ist immer los. Und ich sage, das ist, glaubt mir, das Allercoolste. Und vor allem kostet das euch dann weniger Geld, weil ich meiner Arbeit nachgehen kann. Wisst ihr, wie ich das meine? Wenn ich einfach mal 5 Tage, die sagen, für 45 Minuten Dreh brauchen die 5 Tage. Wenn ich 5 Tage nicht arbeiten kann, rein wirtschaftlich gesehen, wäre das der Tod für mich. Also habe ich ihm gesagt, nein. Jetzt 2, 3 Wochen später ruft er zurück, Andi, wir haben uns das nochmal überlegt, ich glaube, wir machen das doch. Ich sag, von mir aus können wir auch mal einen Eimer uns angucken, fahren und schön machen und wieder verkaufen. Das macht ja auch Spaß, das ist ja auch cool, das ist ja immer so ein Ü-Ei, ne? Aber das müssen wir nicht hauptsächlich machen. Hauptsächlich können wir auch den normalen, lustigen Firmenalltag bei uns mal so ein bisschen dokumentieren. Und ich glaube, als Pilotfolge, um sich das mal anzugucken, habe ich denen jetzt erstmal zugestimmt. Und ich glaube, das wird cool. Was sagt ihr? Würde mich echt mal interessieren. Also ihr müsst aber nicht denken, dass ich da irgendein Drehbuch spreche, Alter. Ich reiß dem Typen direkt sage ich dem ganz nett, dass ich das nicht will. So, genug gequatscht. Ich gehe jetzt erstmal ein paar Buchsen einsetzen. If you want it, you can grab it with your hands. Nothing's out of reach. If you really want something, if you need it, you can grab it with your hands. Nothing's out of reach. If you really want something, we all know that it's the only way to really say what we're gonna say. If we rise up and try to make it right, righteousness is not a fight. They all thought that we would never learn. Consciousness will never burn. If we rise up and try to make it right, know yourself and you will see the light. If you want it, you can grab it with your hands. Nothing's out of reach. If you really want something, if you need it, you can grab it with your hands. Nothing's out of reach. If you really want something, the situation's in a hurry. We won't be waiting here in vain for the burst of prosperity in this world of insanity. Yeah, they all thought that we would never learn. Not know we can touch the sun and rise up and make this right. Selfishness will never last, no. If you want it, you can grab it with your hands. Nothing's out of reach. If you really want something, if you need it, you can grab it with your hands.
ihr habt es gesehen, Mitsubishi Evo Motor ist gebuchst, Subaru Motor ebenfalls, ist richtig gut gelaufen, wie immer. Jetzt geht's nach Hause und dann sehen wir uns, glaube ich, nochmal kurz morgen.